Willkommen auf meinem mehrsprachigen Channel Stricken mit Calypso. Mein Name ist Calypso Citlali, ich bringe dir meine Passion, das Stricken näher und wünsche mir, dass du deine kreative Stimme beim Stricken findest. Komm auf meine wunderbaren Reisen mit und lass dich von mehreren Kulturen und Orten inspirieren. Entfalte deine Kreativität mit mir und entwickle dich zu einer extraordinären Strickerin. Auf geht's! Du findest meine Designs auf meiner Website. Außerdem wird auf meinem Channel auch Wolle gesponnen. Lass mir ein Abo da und stelle deine Fragen in den Kommentaren. Ich freue mich sehr auf dich. Herzlich willkommen zu einem neuen Video von Stricken mit Calypso. Ich freue mich, dich wieder aus Berlin begrüßen zu dürfen. Mein Name ist Calypso und ich habe heute richtig Lust, dieses Video aufzunehmen. Ich habe auch ganz viel für euch vorbereitet. Ich musste aber eine große Hürde überwinden. Und zwar hatte ich bei dem Wetter heute gar keine Lust, mich anzuziehen, sondern hätte am liebsten die ganze Zeit auf dem Sofa gestrickt. Aber ich habe es geschafft und ich trage heute einen Pullover von Susan Crawford. Diesen Pullover habe ich vor circa 5 Jahren schon gestrickt. Er ist im Colorwork gemacht und ich habe die Anleitung aus diesem tollen Buch, The Vintage Shetland Project. Das ist ein ganz schön dickes Buch mit vielen Designs und vielen interessanten Ressourcen. Diesen Pullover habe ich vor circa 5 Jahren gestrickt mit dem Garn von Woven, das Felted Tweed heißt, also Woven Felted Tweed Garn. Und ich verwende dieses Garn sehr gerne. Ab 2025 habe ich mir eine neue Struktur für meine Videos ausgedacht. Ich würde gerne etwas klarere Segmente in meinen Videos machen, damit sie für euch leichter verständlich sind und es mehr Spaß macht, sie zu schauen. Der erste Abschnitt meiner Videos, das heißt die Einleitung, werde ich Sonnenschein nennen. Ich werde diese Titel von den Segmenten auch immer einblenden, damit ihr wisst, wo wir uns gerade befinden. In diesem Abschnitt werde ich erzählen, was ich gerade trage. Das habe ich bereits gemacht und ganz kurz erzählen, wie es mir geht. Und zwar geht es mir ziemlich gut. Ich war gerade 3 Monate in Mexiko und hatte eine wirklich sehr schöne Zeit. Nun muss ich mich wieder ein bisschen an das Klima hier in Berlin gewöhnen, aber ich freue mich auch sehr, wieder zu Hause zu sein und auch meine Routinen wieder zu haben und auch mein ganzes Strickchaos wieder zu veranstalten. Mehr zu meiner Reise in Mexiko etwas später im Video. Diejenigen, die mein Frohes Neues Jahr Video geschaut haben, das heißt Video Nummer 30, haben schon ein paar Einblicke bekommen und ich lade euch ein, wenn ihr das Video noch nicht geschaut habt, eben das zu gucken. Im besten Fall sogar vor diesem Video, weil die sich ein bisschen ergänzen gegenseitig, aber ihr könnt es auch danach gucken, es macht keinen großen Unterschied. Das Segment für meine laufenden Projekte habe ich Schäfchen getauft, also gehen wir jetzt zu meinen Schäfchen. Ich habe aktuell wirklich nur ein Schäfchen, das eben etwas liegen geblieben ist, während ich in Mexiko war. Ich werde aber ganz bald wieder weiter daran stricken. Mein aktuelles Schäfchen ist also diese Bluse oder Jacke vielleicht, die ich improvisiere. Ich stricke das mit einem Garn von Feliz y Punto. Dieses melierte Garn ist eine Zusammensetzung aus 75% Seide und 25% Leinen. Es ist handgefärbt in Spanien. Ein etwas luxuriöses Garn, das super weit läuft. Und dazu dieses Mohair-Garn. Mit diesem Mohair stricke ich eben diesen Shower Stitch. Das ist also der Rücken und aktuell habe ich hier Maschen aufgenommen an der Seite, um das Vorderteil hier anzufangen und das hier in diese andere Richtung zu stricken. Über diese Schäfchen werde ich sicher in den nächsten Folgen nochmal mehr im Detail sprechen. Oder ihr könnt auch ein paar Videos zurückspringen und dadurch ein paar mehr Details über dieses Schäfchen erfahren. Das nächste Segment habe ich kreative Nadeln getauft, denn in diesem Segment möchte ich über meine eigenen Designs sprechen. Ich arbeite gerade an 2 neuen Designs und freue mich sehr, die für diesen Frühjahr, Sommer zu veröffentlichen. Das erste Design, das ich euch vorstellen möchte, hat eine ähnliche Konstruktion wie das Top Cerise. Das ist das Top Cerise. Das ist
eines meiner Lieblingsdesigns von mir selber. Also natürlich mag ich alle meine Designs gerne, aber es ist wie wenn man Kuchen backt zum Beispiel oder gerne kocht, hat man ganz viele Rezepte in seinem selbstgeschriebenen Kochbuch und man mag alle Kochbücher, alle Kochrezepte oder alle Backrezepte, aber trotzdem gibt es ein Rezept, das man immer ein bisschen toller findet. Und so geht es mir eben mit diesem Top Cerise, dass ich 3-mal gestrickt habe insgesamt und ich die ganze Zeit trage. Das war das letzte Top Cerise, das ich gestrickt hatte. Das ist ein bisschen cropped. Dann hatte ich, das war die zweite Version von dem Top Cerise, das ist etwas länger. Und die erste Version, die liegt im Schrank, die ist noch etwas weniger eng anliegend. Dieses Top ist also folgendermaßen konstruiert. Das neue Top, das ich designe, und das Top Cerise sind gleich konstruiert, also folgendermaßen. Mein neues Top heißt Maracuja. Es wird meine Kollektion Fruity Knitting Tops, Summer Tops ergänzen. In dieser Kollektion sind bereits 2 Tops und das wird das 3. Top. Maracuja. Maracuja bedeutet auf Spanisch Passionsfrucht. Irgendwie hat die Farbe mich zu dem Namen inspiriert, obwohl Maracujas gar nicht blau sind. Aber trotzdem hat die Farbe mich dazu inspiriert und auch das Lace-Muster. Also zur Konstruktion. Dieses Top wird von oben nach unten gestrickt. Man macht also einen provisorischen Maschenanschlag für die Träger und strickt dann runter bis zum Halsausschnitt, wo man dann wieder einen provisorischen Maschenanschlag macht für das Vorderteil. Man verbindet dann beide Träger und strickt dann runter bis zum Armausschnitt. Das ist also die Vorderseite. Und die Rückenseite ist komplett im Lace-Muster. Da macht man das genauso. Erst die Träger, beziehungsweise man nimmt dann die Maschen vom provisorischen Maschenanschlag vom Vorderteil und strickt dann runter, nimmt hier genauso einen provisorischen Maschenanschlag auf und strickt dann das Rückenteil runter bis zum Armausschnitt. Für die Armausschnitte macht man auch kleine provisorische Maschenanschläge und kann dadurch dann Vorderteil und Rückenteil miteinander verbinden und das dann in der Runde fertig stricken, nach unten, sodass man die Länge auch gut anpassen kann, je nachdem, ob man es cropped haben möchte oder eben bis zum Hüftknochen, kann man die Länge eben sehr gut anpassen, weil es von oben nach unten runter gestrickt wird. Also die Elemente, die man in diesem Design findet, sind provisorischer Maschenanschlag, von oben nach unten stricken. Man strickt sowohl flach als auch in der Runde. Es gibt ein Lace-Muster, es gibt verschränkte Rippen, es gibt auch I-Cords, denn an den Kanten von den Armausschnitten, sowohl an allen provisorischen Maschenanschlägen, wird es bei der Fertigstellung I-Cords geben. Und schließlich hat es keine Nähte. Das sind die Elemente, die in diesem Design integriert sind. Und ich muss sagen, ich bin super verliebt in dieses Design. Ich habe das schon mehrmals anprobiert, um zu schauen, ob das passt und so weiter. Beim Design ist es ja wichtig, dass man immer wieder kontrolliert und es anprobiert, um zu schauen, passt das alles, bin ich auf dem richtigen Weg. Und ich muss sagen, dieses Design ist gut im Rennen, um meinen Cerise-Top vom ersten Platz zu schlagen. Was ich wieder aufgenommen habe als Idee von dem Cerise-Top sind eben diese Rippen hier vorne und diese Bereich hier vorne, die habe ich glatt gestrickt, damit man eben die Nippel nicht durchsieht durch das Lace-Muster. Und ich trage kein BH. Das heißt, klar kann man darunter ein BH tragen, aber wenn man kein BH trägt, dann sieht man eben nicht durch, sondern die Brüste sind einfach verdeckt. Und man kann das einfach so als Sommertop tragen und im Winter trage ich das auch die ganze Zeit als Unterhemd. Die Rippen hier vorne sind dann nochmal ein schönes Designelement und dienen dann auch noch der Passform, dass es sich ein bisschen zusammenzieht oder auch etwas lockert, damit es sich der eigenen Figur anpasst. Das heißt, dieses Top ist perfekt, wenn ihr mal kein BH tragen wollt, sind eure besten Freundinnen hier gut verdeckt und schön aufgehoben. Das Lace-Muster geht hier vorne in der Mitte weiter. Die Passform wird garantiert durch das verschränkte Rippenmuster und der komplette Rücken ist in diesem schönen Lace-Muster.
Dieses Muster hat mich eben, weil es so ein bisschen rundlich ist, wie Passionsfrüchte an Maracujas, also Passionsfrüchte, erinnert. Es ist sehr einfach, sich das zu merken, geht über wenige Reihen und ich bin also super glücklich mit diesem Design. Hier kommt ein Aufruf zum Test. Ich suche noch 2, 3 Teststrickerinnen, die dieses Top gerne testen möchten, auf Deutsch oder Englisch die Anleitung oder auf Französisch, wenn jemand unter euch noch Französisch kann. Freue ich mich über eine E-Mail, um dieses schöne Top, dieses neue Design zu stricken, was, wenn ihr dieses Video seht, wird die Anleitung auf jeden Fall fertig sein, hoffe ich. Und dann könnt ihr direkt loslegen mit dem Teststricken. Erwähnen muss ich noch, dass ich für dieses Design eine 2,5 mm Nadel verwende. Ihr könnt auch eine dickere Nadel nehmen, zum Beispiel eine 3 mm Nadel, um eine größere Größe zu erzielen oder das Ganze etwas lockerer zu stricken. Und das Garn, das ich verwende, ist die Lilana von Chulana. Das ist eine Mischung aus Wolle und Leinen. Und mit diesem Garn habe ich eben bis jetzt alle Tops von meiner Fruity Knitting Summer Top Collection gestrickt, weil ich dieses Garn wirklich klasse finde. Es ist atmungsaktiv, es hält warm, wenn ich im Sommer schwitze oder auch im Winter, wenn ich mehrere Schichten trage und dann Fahrrad fahre und schwitze. Ich fühle mich nie nass. Es schützt mich einfach sogar davor, krank zu werden. Dank der Wolle und dank des Leinens eine super tolle Kombination, wie eine zweite Haut ist im Endeffekt. Design Nummer 2 im Abschnitt kreative Nadeln. Tada! Es handelt sich um ein Top, das ich passend zu meinem Flower Rain Cardigan stricke. Denn ich hatte von diesem Design, das ich in Kollaboration mit Mademoiselle Uruguay gemacht habe, noch Garn übrig und da hat eine nette Zuschauerin kommentiert, mach doch ein Twin-Set und das finde ich eine super, super gute Idee. Das ist also der Flower Rain Cardigan. Die Anleitung dazu findet ihr in meinem Ravelry Shop und auf meiner Webseite. Und das wird das passende Top dazu. Das ist gerade der Rücken. Ich bin mir noch nicht sicher, ob ich vorne auch Lace mache oder ob ich das glatt rechts stricke. Also ich weiß noch nicht, ob vorne und hinten identisch wird oder nicht. Aber ich glaube, es wird ein V-Ausschnitt. Auf jeden Fall zumindest vorne oder hinten. Nein, ich weiß es einfach noch nicht genau. Aber ich verwende eben dasselbe Lace-Muster wie für den Flower Rain Cardigan, denn sonst wäre das kein Twin-Set. Soll ja eben schön zusammenpassen. Dieses Muster ist super einfach zu stricken. Es geht über 4 Reihen. Wenn man das einmal gestrickt hat, dann weiß man es auswendig und kann es super flott stricken. Es ist abwechslungsreich, einfach, gibt ein tolles Ergebnis. Es steckt also noch in den Kinderschuhen. Trotzdem, wenn ihr bereits Interesse habt, das hier auch Test zu stricken, dann schreibt mir gerade eine E-Mail. Es wird auf jeden Fall ein Top ohne Ärmel mit ganz einfachen Trägern, diesem Lace-Muster und vorne weiß ich noch nicht, ob es glatt wird oder ob ich nur ein bisschen Lace-Muster mache oder gar nicht. Mal sehen, melde dich also, schreib mir gerne eine E-Mail, wenn du das passende Top zum Flower Rain Cardigan stricken möchtest. Im nächsten Segment zeige ich dir meine Kunstwerke, das heißt meine fertigen Projekte und ich habe aktuell nur dieses fertige Projekt. Das ist ein hübsches kleines Dreieckstuch, das ich mit Garnresten gestrickt habe. Dieses Garn ist Baumwolle von der Firma Casa Sol. Ich hatte dieses Garn verwendet, um das T-Shirt Lakes Tea zu stricken und genau ein Knäuel war übrig und daraus habe ich dieses schöne Dreieckstuch gestrickt. Ich habe es jetzt eben gewaschen. Ich habe es nicht wirklich aggressiv gespannt, ich habe es einfach nur gewaschen und ein bisschen daran gezogen und im Liegen trocknen lassen. Ich mag kleine Tücher und hier habe ich noch dieses kleine Lace-Muster integriert. Das sind kleine Gänseblümchen, passend zu meinem Top Margarita, das ich letzten Sommer designt habe. Und dieses Tuch ist wirklich sehr basic. Man macht hier an den Seiten in jeder Hinreihe eine Zunahme sowie in der Mitte diese Umschläge und erhält dann ein Dreieckstuch. Wenn ihr genauere Informationen wollt, beziehungsweise genauere Erklärungen, wie man so ein Basic-Dreieckstuch strickt, dann schreibt es gerne in die Kommentare. Vielleicht kann ich mal ein kurzes Tutorial dazu machen. Kommen wir zum Segment Wolle.
Im Segment Wolle zeige ich euch meine neuen Freunde, das heißt meine neuen Wollknäuel oder Fasern. Und ich habe mir nichts gekauft, weil ich gerade schon genug Vorrat habe. Das heißt, dieses Segment wird es auf keinen Fall in jeder Folge geben. Aber heute schon, denn meine Nachbarn haben 3 Monate lang ein Paket für mich aufbewahrt und da bin ich sehr dankbar. Denn die Susanne von Back to the Wheel hat mir eine Faserkiste geschickt. Das kam wirklich sehr überraschend, als ich dann nach Hause kam und dieses Paket bei den Nachbarn geholt habe. Sie hat mir schon einen Zettel in den Briefkasten geworfen, so: Hallo, wir haben dein Paket schon seit 3 Monaten, wann holst du das mal ab? Habe ich mich unglaublich gefreut und deswegen würde ich mich gerne an dieser Stelle sehr, sehr, sehr herzlich bedanken, denn für mich gibt es keine schöneren Geschenke, wenn jemand meine Videos guckt und dann auch ein bisschen mich kennenlernt dadurch und versteht, was mir gefällt und was ich toll finde, welche Farben mir zum Beispiel gefallen oder was ich gerne mache. Und auf jeden Fall kennt sich ja die Susanne aus mit Wolle und Fasern und hat mir ein super schönes Geschenk gemacht und das sind diese Rolex. Rolex sind obendrauf aufwendig zu machen. Ich habe selber mal Rolex gemacht. Rolex macht man an einem Kadierbrett und ich werde jetzt nicht ins Detail gehen, wie das funktioniert. Ich habe es bis jetzt 2-mal gemacht, glaube ich, Rolex. Es ist balsam für die Seele. Es macht so viel Spaß, Rolex zu machen, weil man mit den Fasern spielt, mit den Farben spielt und es ist einfach was ganz Besonderes und ich habe einfach nie Zeit, das zu machen. Und aus den Rolex, die ich mir selber gemacht habe, das ist schon ein paar Jahre her, habe ich mir diesen Loop gestrickt. Also ich habe dieses Garn sogar an der Handspindel versponnen. Dieser Loop ist also wirklich was Besonderes für mich. Dieses Garn ist eben nicht perfekt gesponnen, es ist ein bisschen rustikal. An der einen oder anderen Stelle hat es eben zu viel Drall oder zu wenig Drall, aber es ist wirklich 100% handgemacht und deswegen ist es wirklich was ganz, ganz Besonderes für mich. Da ist ein bisschen Glitzer drin, es hat so eine Jeansfarbe im Endeffekt, finde ich. Und ja, so ein paar glitzernde Fasern sind da drin und verschiedene Blau, Hellblau und ein bisschen Weiß Töne. Ja, also sie hat mir wirklich ein ganz tolles Geschenk gemacht und ich glaube, ich werde das eben auch an meiner Handspindel verspinnen. Sie hat es also auf jeden Fall getroffen, die Farben, die mir gefallen. Und diese kleinen Schnecken, die sehen nämlich aus wie kleine Schnecken, diese Rolex. Die sind einfach nur, wie wenn andere Menschen vielleicht sich wenn sie Hunde auf der Straße sehen oder Katzen und so, wow, so machen und total glücklich sind und das ultra süß finden und weiß ich, so reagiere ich bei Rolex und bei Wollfasern, die so gemacht sind. Also ich weiß nicht, wenn das kein Kunstwerk ist und wenn das nicht glücklich macht, das anzugucken, das anzufassen, dann weiß ich auch nicht, von welchem Planeten ihr kommt, aber bei mir hat es auf jeden Fall diese Wirkung. Und ich habe einige Rolex bekommen, ich glaube, das sind, ich weiß nicht, so 8 Stück oder so. Und die sind alle in diesem schönen Farbverlauf, deswegen muss ich mir auch überlegen, wie ich das dann verspinne. Und dann, vielleicht mache ich dann Single-Garne daraus. Das wäre vielleicht am einfachsten, damit der Farbverlauf eben erhalten bleibt, dass ich dann Single-Garne verspinne. Das heißt einfädig und das Garn nicht verzwirne danach, sondern einfädig behalte, wenn ich das dann verstricke. Und es wird ganz sicher ein Accessoire, wahrscheinlich eben was für ein Loop oder so ähnlich. Wenn ihr gerne Fasern verspinnt, ich weiß nicht, ob Susanne vielleicht auch Garne, also knäuelfertige Garne hat, müsste man mal nachschauen. Aber ich gehe mal davon aus, dass sie einen Online-Shop hat, Back to the Wheel. Schaut euch das mal an. Sie hat auch einen Instagram-Account. Weiter geht's mit dem nächsten Segment Lektüre. Und dieses Segment werde ich auch nicht in jedem Video haben, weil ich mir nicht jede Woche neue Bücher kaufe oder jeden Monat. Aber ich möchte heute dieses Segment verwenden, um eine Überleitung zu machen zum Thema Mexiko. Denn ich hatte euch schon mal dieses Buch vorgestellt, México Bordado. Es ist ein sehr schönes Buch, das ich gerne als Inspirationsquelle verwende, denn in Mexiko wird sehr viel gestickt. Jede Region hat ihre eigene Tradition und ich finde dieses Buch einfach sehr, sehr schön. Wenn ihr euch für Sticken interessiert, dann
empfehle ich euch dieses Buch für Inspiration und das ist wirklich einfach anders als was wir hier einfach finden und sehen. Die Ästhetik ist eine andere, die Traditionen sind andere. Deswegen, wenn ihr ein bisschen mal euer Horizont erweitern wollt und woanders hinblicken wollt und was ganz anderes sehen wollt, dann kann ich euch dieses Buch empfehlen. Das wäre ein Beispiel von mexikanischer Stickerei. Das ist ein Kissenbezug. Ich habe noch kein passendes Kissen in der richtigen Größe. Aber man sieht hier eben Tiere, die zum Beispiel in Mexiko vorkommen. Also Affen, Insekten, ein Jaguar, ein Hirsch. Das ist, glaube ich, ein Mapache. Also ich glaube Waschbär. Ich bin mir nicht sicher. Das ist eben alles von Hand bestickt. So, jetzt habe ich einen großen Stapel hier auf meinem Schoß. In meinem letzten Video, Frohes Neues Jahr Nummer 30, hatte ich schon ein paar Interviews gezeigt, die ich gemacht habe auf einer Messe für Textilkünstlerinnen in Mexico City. War ich auf einer Messe, wo über 500 Textilkünstlerinnen gekommen sind und ihre Produkte, ihre handgemachten Textilien ausgestellt haben und man auch Sachen kaufen konnte. Nicht alles, was ich euch jetzt vorstelle, habe ich da gekauft, aber ich habe da eben Interviews gemacht. In der Folge Nummer 30 habe ich bereits ein paar Interviews gezeigt und auch mit Untertitel versehen. In dieser Folge, am Ende gleich im Anschluss, wird es eben die restlichen Interviews geben. Ich glaube, das sind 3, die ich da gemacht habe, die super interessant sind. Und um euch dorthin zu führen, damit ihr schon mal einen Eindruck bekommt, würde ich euch gerne ein paar Sachen noch zeigen, die ich mir gekauft hatte. In der Folge Nummer 30 habe ich eher Kleidung gezeigt, die ich mir gekauft habe. Und jetzt werde ich eher in Richtung Wohnaccessoires gehen. Habe ich mir zum Beispiel diese schönen Kissenbezüge gekauft, die auch von Hand gewebt sind. Das ist alles Baumwolle mit einem tollen Reißverschluss hier hinten. Ich habe dieses Mal zu Blautönen tendiert, denn ich habe bereits so ein Spiel für mein Bett, aber es ist gelb. Und das habe ich schon seitdem ich 15 Jahre alt bin. Es ist noch in Top-Zustand, also die Qualität ist Hammer. Trotzdem hatte ich mal Lust auf einfach einen Tapetenwechsel bzw. einen Wechsel von meiner Tagesdecke. Das waren also die Kissenbezüge und ich werde die jetzt nicht komplett aufmachen, die Tagesdecke, aber so sieht sie aus. Ich bin also zu Blautönen gegangen. Das ist komplett von Hand gewebt. Die Muster sind sehr, sehr schön. Die Farben sind sehr schön. Also ich freue mich drauf, dass jetzt, wo ich es euch endlich gezeigt habe, kann ich es auch gleich auf mein Bett ausbreiten und mal meinen Tapetenwechsel machen, meinen Tagesdeckenwechsel. Ich habe mich verliebt in diese Farbe. Dazu habe ich dann noch passende Tischdeckchen gefunden, beziehungsweise die hat meine, ich habe nur eins, also diese Tischdecke gefunden, weil die habe ich nicht gekauft, die habe ich geschenkt bekommen. Ja, das wäre so ein Tischdeckchen für die Mitte des Tisches. Und dann habe ich mir noch so einzelne Tischdeckchen gekauft, die so, ich glaube Sets würde man da in Deutschland dazu sagen. In Mexiko würde man Mantelito sagen. Mantel ist Tischdecke und Mantelito ist der Diminutiv davon. Also die Verniedlichung. Und das wäre jetzt ein individuelles Tischdeckchen für eine Person. Das ist alles von Hand gewebt, was ich euch zeige, in Baumwolle. So schöne Farbkombination, so schönes Material. Extremst hochwertig und ja, alles am Handwebstuhl gemacht. So, das sind nochmal andere Farben. Es gibt also wirklich für jeden Geschmack etwas. Ich habe noch mehr, vielleicht in der nächsten Folge zeige ich euch dann den Rest. Und dann auch noch diesen Läufer hier, den ich super schön fand. Und ich lege das gar nicht unbedingt auf den Tisch. Ich finde das auch gut als Wanddekoration, dass ich das so vielleicht werde ich es über mein Sofa an die Wand so hängen. Denn ich habe nur einen Tisch, aber einige Läufer und Tischdecken. Deswegen ist es schade, wenn die dann im Schrank liegen. Also hänge ich die auch einfach, habe ich in der Küche zum Beispiel, habe ich ein Regal und dieses Regal hat keine Tür. Also habe ich vor dieses Regal einfach so einen Läufer gehängt. Und dann kommt man leicht an die Sachen und es sieht nicht so chaotisch aus. Wenn du neugierig bist, was es mit diesem Kaftan hier auf sich hat, dann schau gerne auch mein Video Nummer 30. Und zum Schluss möchte ich dir noch ein Kleidungsstück zeigen, das ich mir in San Cristóbal de las Casas gekauft habe. Über San Cristóbal de las Casas habe ich auch in meinem Video 30 viel gesprochen und auch gefilmt.
Ich finde, das letzte Video ist wirklich wie eine kleine Doku geworden. Ich finde dieses Video selber ziemlich gut und das kommt eher selten vor, dass ich etwas von mir selber wirklich gut finde. Auf jeden Fall habe ich in dieser Stadt, in den Bergen, wo es sehr, sehr viel Textilkunst gibt, im Bundesstaat Chiapas in Mexiko, noch diese Wolljacke gekauft. Es ist ein Unikat. Es gibt noch andere dieser Art, aber handgemachte Dinge sind Unikate. Diese Jacke ist aus Wolle. Sie ist in ihrer Naturfarbe belassen. Ich nehme an, sie wurde gewebt. Das kann man jetzt nicht so genau erkennen. Und dann gefilzt. Diese Wolle ist etwas rustikal und sehr schön finde ich auch die Stickereien, die da drauf sind, die hier gemacht wurden, die sehr bunt sind und einfach nur super, super schön, diese Muster. Ich finde, das ist ein Kunstwerk. Ich würde fast schon sagen, dass es eher ein Mantel ist, ein kurzer Mantel und gar nicht so sehr eine Jacke. Hier auf der Kapuze findet man diese Stickereien auch wieder um die ganze Kapuze herum. Sehr, sehr schön. Ich ziehe das mal kurz an. Diese Wolle ist ein bisschen rustikal. Das heißt, es haben mich schon 1, 2 Personen umarmt, die gesagt haben, das kratzt. Und das heißt, es ist ein gutes Gegenmittel, wenn ihr mal irgendwo hingehen müsst, wo vielleicht Menschen sind, auf die ihr weniger Lust habt, dann zieht euch einfach einen rustikalen Pullover an mit rustikaler Wolle, dann bleiben diese Leute fern. Also, ich bin eben nicht so empfindlich bei rustikaler Wolle. Ich empfinde das nicht als kratzig. Klar spüre ich, dass es weniger weich ist als eine Seide, aber trotzdem trage ich sowas super gerne. Sie hält sehr warm, ist sehr winddicht, weil es hier so dicht gefilzt ist, das Material. Und sie passt auch perfekt zu meinem Tennisanzug, diese Jacke. Was es damit auf sich hat, bald in einem nächsten Video. Oder schau dir mein Short an, wo ich diese Jacke trage. Dann wirst du sehen, was ich meine. Und die Ärmel sind vielleicht ein ganz kleines bisschen kurz geraten bei dieser Jacke, weil die eben gefilzt wurde und da ist es manchmal schwierig einzuschätzen, wie sehr das schrumpft. Auf jeden Fall finde ich diesen kleinen Mantel super, super schön. Wirklich ein besonderes Teil. In Mexico City wurde ich auch bestimmt 5-mal angehalten von fremden Leuten, die gesagt haben, so eine schöne Jacke. Ich bereue es, ich hätte mehrere kaufen sollen und die dann weiterverkaufen sollen. Auch wenn es natürlich ein Unikat gibt. Es gibt andere, die ähnlich sind, aber nicht eben genau identisch, weil wir wissen, handgemachte Dinge sind Unikate. Als ich dann in Morelia unterwegs war, das ist eine Stadt ganz woanders in Mexiko, und ich diesen Geldbeutel gefunden habe, war mein Glück vollkommen, weil dieser Geldbeutel perfekt zu meiner Jacke passt. Die Stickereien sind super, super schön, die Farben passen sehr schön zur Jacke und vor allem die Naturfarbe von der Wolle sowie auch das Gefilzte passen hier einfach perfekt dazu. Als ich diesen Geldbeutel gesehen habe, dachte ich, der ist auf jeden Fall für mich. Und nun komme ich zu 2 Ankündigungen, die ich machen möchte. Auf meinem Channel wird es in Zukunft einige Reisevideos über Mexiko geben. Das sind spontane, informative, unterhaltsame und authentische Videos von den Orten, die ich zum Teil neu entdecken durfte. Ich freue mich sehr, euch dahin mitzunehmen und euch eine Seite von Mexiko zu zeigen, eine wunderschöne Seite von Mexiko zu zeigen, die man sonst nicht so in den allgemeinen Medien sieht. In allen Videos versuche ich ein Segment über Handarbeiten zu machen, denn ich weiß, das Thema interessiert euch und es interessiert vor allem auch mich. Dieser Content ist wirklich besonders. Das ist Content, den ihr sonst nirgends findet. Die Inspiration, die ihr dadurch erhalten könnt, indem ihr was Neues über mexikanische Textilkunst in Verbindung mit meinen Reisevideos erfahrt. Das ist was Einzigartiges, das findet ihr nur hier. Das möchte ich auf jeden Fall unterstreichen. Ich lade euch eben ein, diese Videos zum Beispiel beim Stricken zu schauen. In diesen Videos spreche ich zum Teil mehrere Sprachen. Alle Videos haben Untertitel, die könnt ihr bei diesem kleinen Rädchen hier auf YouTube einschalten oder ich habe sie sogar zum Teil manuell eingetippt. Über Mehrsprachigkeit lade ich euch gerne ein, mein Video über mich und Mehrsprachigkeit zu schauen.
Denn ich bin mit mehreren Sprachen aufgewachsen, ich bin mit 3 Kulturen aufgewachsen. Ich spreche insgesamt 5 Sprachen auf sehr, sehr hohem Niveau. Und das ist etwas, was mich ausmacht in meiner Persönlichkeit und in meiner Weltanschauung mit Sicherheit. Auf diese Weise komme ich nun zur Ankündigung Nummer 2, die mit Ankündigung Nummer 1 zusammenhängt. Und zwar werde ich meine Videos auf Französisch auch auf diesem Channel hier posten. Als ich mein erstes Video auf Französisch auf diesem Channel hier gepostet habe, habe ich einige Abos verloren. Deswegen habe ich zu dem Zeitpunkt entschieden, einen separaten Channel auf Französisch zu machen. Nun habe ich mir das anders überlegt und ich werde hier auf diesem Channel alle Videos, die auf meinem französischen Channel sind, hier posten. Die werden also in den kommenden Monaten hier immer wieder ein Video auf Französisch aufploppen. Das heißt, sowohl Videos, die eben vielleicht 1 Jahr alt sind, als auch neuere Videos auf Französisch werden hier veröffentlicht in der respektiven Playlist. Das heißt, mein Channel ist wirklich sehr ordentlich. Ihr findet die Playlist zur Reise in Mexiko, ihr findet die Playlist zu Stricken mit Calypso und die Playlist auf Französisch Tricot au rythme de Calypso. Denn ich möchte alles auf einem Channel haben. Ich bin ein vielfältiger Mensch, ich verkörpere Diversität und wenn dir das nicht gefällt, dann musst du auch nicht hier bleiben. Aber wenn du etwas Neues lernen möchtest, deinen Horizont erweitern möchtest und viele neue Orte kennenlernen möchtest, die auf die eine oder andere Art und Weise zu mir zurückführen und dadurch auch zu meinen Handarbeiten, die ich hier vorstelle, dann bleib hier, lass mir ein Abo da. Denn ich möchte dieses Jahr die 5000 Abonnenten knacken und ich bin auf dem richtigen Weg dahin. Sei dabei, sei einer dieser Abonnenten. Darüber würde ich mich sehr freuen. Mein Channel ist auf jeden Fall einzigartig. Ich bin eine sehr vielfältige, diverse Person. Das macht mich aus. Wenn dir das gefällt, dann hinterlass mir auf jeden Fall ein Abo. Und nun geht es zu den Interviews, die ich in Mexiko gemacht habe. Viel Spaß dabei! Ich bin in Mexico City auf der Messe Original. Hier kommen über 500 Textilkünstler aus allen Regionen Mexikos zusammen und zeigen ihre Kunstwerke. Für mehr Informationen schau auch mein Video Nummer 30 und jetzt schalte die Untertitel ein. Viel Spaß! Mi nombre es Jorge Isidro Inocente de la comunidad de San Felipe Uxila, Oaxaca. Manejamos lo que es el punto de cruz y el bordado de hilván. También tenemos en telar de cintura, todo es hecho a mano y pues estamos a la orden siempre. Muchas gracias. Gracias. ¿Y cuál sería su prenda la más económica y cuál sería la más laboriosa? La prenda más económica para nosotros sería esto de 2,500. 2,500. Ajá. Lo más laborioso sería como el que trae mi mamá. Sí. Esto cuesta en 15,000 pesos. Son 7, 8 meses de elaboración. ¿Y es un traje huipil de gala? Huipil Sí. de gala. Ah, ok. Sí. Lixi, Gregorio López. Ajá. ¿Y de qué parte eres? De Guerrero. ¿Cuáles son las artesanías que elaboras? Son los textiles en telar de cintura. ¿Cuál sería la prenda más laboriosa? Es el huipil de 2 alzadores. ¿Tienes uno que El me más puedas fino, como el que traigo aquí. ¿Como el que traes? Ah, Es ok. el más. Se elabora en telar de cintura mediante el telar pues se marca en un árbol y ya en la cintura se siente una engasilla Ajá. y empiezas a hacerlo. Ok. ¿Y en cuánto está tu traje? El más costoso que tenemos es el huipil fino que está en 18,000 a 20,000. Ok. Ajá. Ok, muchas gracias. Yo me llamo Natividad Estela Zárate López, de la comunidad de San Miguel Cajonos, Sierra Norte de Oaxaca. Ajá. Yo soy Marcos Zárate Ortega, de la Sierra Norte de Oaxaca, San Miguel Cajonos. Yo me dedico al tejido en textiles y al tejido en shibori. Trabajamos todos los procesos de la seda. Primero desde la plantación de la morera, segundo la crianza del gusano de seda y la transformación de la materia prima en hilos de seda para elaborar bufandas, rebozos, huipiles, chalinas y diseñar y jugar con diferentes colores y texturas. Entonces usted hace todo el proceso, hilan el hilo y lo tiñe. Sí,
¿Sí? Todos, de hecho somos un equipo y todos colaboramos con una parte de la elaboración del textil. Unos hacen punta, otros tiñan, otros tejen, Ajá. otros crían gusanos. Bueno, de hecho la mayoría participa en la crianza del gusano Ah, ok. y el cuidado de las moreras. ¿Y cuál sería su prenda la más laboriosa? La prenda más laboriosa pues son los huipiles que tienen el puntaje en las sombras. O sea, estos de ahí arriba. Ajá. Pero esta está Ah, ok. Sí. Ajá. Pues muchísimas gracias. ¿Cómo se llama? María Alicia, M.A. Alicia Vélez Vélez, ¿Y de dónde viene? del municipio de Moctezuma, estado de San Luis Potosí, ¿Cuál es el arte que practica? La Maya. La malla, y lo puedo ver desde más cerquita, nunca había visto ese arte. ¿Y hace cuánto tiempo que practica? ¿Desde toda la vida? Pues ya como 40 años, 50 años, ¿Y cuál es su pieza la más laboriosa? con manteles. ¿Los manteles porque son muy grandes? Sí, ¿Cuánto costaría un mantel? como 8.500. 8.500, ajá. ¿Y la prenda la más rápida de hacer, digamos? Pues estos chiquitos. ¿Esos chiquitos? Ah, ok. ¿En cuánto está? Esto es como un mantelito para la mesa, ¿verdad? Sí, Como un centro de mesa. sí. ¿Cómo te llamas? Francisca Santis, ¿Y de dónde eres? Chiapas, ¿Y qué arte practicas? textil, ¿El textil? ¿Qué tipo telar de de...? cintura. Telar de cintura, ajá. ¿Y cuál es tu prenda favorita que elaboraste? El huipil ceremonial, ¿Y tienes un huipil ceremonial aquí que me podrías enseñar? sí, como en este. Sí, ceremonial Ah, ¿y cuánto tiempo tardas en elaborar un huipil? 3 a 4 meses, depende del tamaño. Es algodón. Bueno, a mí me enseñó mi abuelita y así nos están enseñando, así como mamás y todo eso, ¿En la familia? en la familia. Aha. Sí. Muchas gracias. Ich finde sehr interessant, wie die Ästhetik von einem Bundesstaat zum anderen variiert. Zum Beispiel diese Kleider aus Guerrero haben sehr schöne Blumenmuster, die einen sehr starken Wiedererkennungswert haben. ¿Cómo es su nombre? Yo soy Juan Girón López ¿Y es de y dónde somos de Chiapas, de Tenejapa. es? ¿Qué, ¿Cómo lo elaboran este vestido? Está hecho en telar de cintura Ajá. con un hilo muy delgado que está hecho en petet y se va haciendo junto la tela y el brocado. Ah, ¿cuántos meses tardó en Se elaborar? tardó 10 meses en elaborarse. Es una obra de arte, de Así, verdad. es hermoso, precioso, es pieza única, muy especial. La unión y todo, tiene su, por ejemplo, la unión de acá, si se da cuenta, el acabado, aquí, todo. En el cuello también, muy bien hecho. Y no pasa nada, no se rompe tampoco. No, eso dura muchos años, ¿verdad? Sí, es la misma. Pero este sí no es hilado a mano, se compra el hilo y se hace el tejido. Solo traje 2, pero no se me ha vendido. Ah, pero ¿y qué es lo que más se ha vendido? Blusas, Blusas así como de sí, este. como estas, sí. Eso es lo que sí ha vendido mucho. Fundas para cojines, eso se ha vendido. Die Kleider am Stand von Juan Girón haben mich umgehauen. Dieses weiße Kleid wurde vom Garnspinnen bis zum Weben komplett von Hand gemacht und hat 10 Monate in der Anfertigung gebraucht. Es ist wirklich ein Kunstwerk. Diese Arbeit ist extrem fein und qualitativ so hochwertig. Ich glaube, nur ganz wenig Menschen haben diese Fähigkeit, so ein Kleid zu erarbeiten. Und hier gibt es nochmal eine Version in bunt. Hier wurde das Garn eingekauft und das Kleid dann gewebt. Hola, mi nombre es Ariana Ixel Ignacio Guerrero. Nosotros elaboramos huipiles, los huipiles estos. Tenemos también los manteles que están ahí, las servilletas. Es telar de cintura, sí. ¿Y cuál es tu prenda favorita? La que más te gusta. De hecho, casi todo me gusta.
desde los huipiles. De hecho estoy portando uno, me gusta combinarlos con las faldas, también las bolsas. Ahorita lo más económico sería, sí, este es como un vestido, como una batita. Es algo más sencillo de elaborar porque es una sola pieza, a diferencia de huipil, que son 3 piezas. Estas se juntan. Sí. Lo que hace la diferencia de un huipil y una bata es que este es un solo telar y el huipil son 3 piezas, se van juntando. Okay. Muchas gracias. PS, wenn du Fragen über Mexiko hast, dann schreib sie gerne in die Kommentare. Bereits bei den letzten Videos habe ich ein paar allgemeine Fragen über Mexiko bekommen. Gerne sammle ich diese Fragen und beantworte sie dann in einem extra Video und kann dann auch Empfehlungen geben, zum Beispiel von Dokus, die du schauen kannst, um etwas mehr über dieses Land zu lernen. Also, her mit deinen Fragen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Ciao!